Hey, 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 hey. Bleib einmal stehen. Du bist da schon sicher, dass du alles dabei hast? Wart einmal. Zwei, vier, sechs, acht Helle, zwei Weißbier, Dunkels und ein Pils. Nein, ich hab alles. Na ja, dann schaust du mal in den Rückspiegel rein. In den Rück? Auweh, jetzt wird's eng. Das glaub ich auch. Was? Ah, was hätt ich denn machen sollen? Weniger saufen vielleicht. Ja, ja, jetzt geht das wieder los. Ah. Hey! Hey, halt, Erich. Servus, was hast denn du vor? Oh, du, ein bissel am Berg, an Tötzen nauf. Und du meinst, dass dir das nicht so anstrengend wird? Das? Nein, nein, das machen alle Profi-Bergsteiger so. Ach so. Na gut. Ja, das hab ich aber noch nie gehört, also. Ja, ja, das hab ich von einem Spezl. Der war im Himalaya und der hat gesagt, da gängen alle nur mit Träger. Hab die Ehre. Viel Spaß. Du Drecksau! Was haben wir denn da? Nein, das schaut alles ganz anders aus, wie es ist, wirklich. So, Spezi. Und jetzt gehörst der Katz. Nein. Weiter geht's. Du, Tiger. Da ist er, der Krankenwagen. Herr Weiner, Bursche. Sag mal, wen wir da haben. Sag einmal. Was soll der Schmarrn? So, beim Ringerlsaufen geht man nicht einfach aufs Klo. Das geht überhaupt nicht. Das ist klar. Ja, ich mach das ja nie wieder. Also, du bist dran. Sauft zusammen. Auf geht's. Schafft er eh nicht. Nein, das schafft er nicht. Aha, na, na, na. Jawohl, geht doch. Hätt ich nicht geglaubt. Respekt. Thomas. Und der Vorletzte zahlt. Ja, so sind die Regeln. Ja, Klausi, was ist denn mit dir los? Ah, nix. Nix. Ich sieh dir doch an, dass was fehlt, red halt. Ah, mei, ich hab halt einfach keinen Bock mehr. Macht doch nix, dann bestellen wir da halt noch einen, oder? Echt jetzt? Ja. Mari, bringst uns noch einen hellen Bock, bitteschön, gell? Ja, saugut. Einen hellen Bock ist recht. Jawohl! Ja, guter. Das ist ein guter. Das ist ein guter. Ohne Schmarrn, ohne Schmarrn, super gespielt. Wahnsinn. Aber sag mal, kannst du vielleicht mal was spielen, wo du vielleicht mitsingst? Ja, nö, das geht leider nicht. Die haben gesagt, wenn ich den Mund aufmache, dann schmeißen sie mich raus. Verständlich. Mann! Aber ja, vielleicht gescheiter, wenn du doch noch mal allein spielst, ne? Also für mich tät das passen. Gelernter Handwerker, gute Arbeitseinstellung, sicheres, freundliches Auftreten. Ja, möchten S' nächsten Monat gleich anfangen? Nächsten Monat schon? Wenn ich ehrlich bin, das war jetzt mein erstes Bewerbungsgespräch und ich hätt noch drei weitere Stellen als Hausmeister. Und wenn ich die nicht wahrnehm, glaub, dann bringt mich mei Aldi um. Ja, ja, ich versteh schon, aber ich mein, bei uns täten S' schon ziemlich gute Konditionen kriegen, gell? Ja, vom Geld her is bei die anderen gleich. Ja, aber bei denen kriegen Sie nicht jeden Monat 12 Kästen Bier, Haustrunk. Ja. Andererseits muss mei Aldi nicht alles wissen. Wo muss ich unterschreiben? Unten rechts. Mei, was du schon wieder vorhast. Sind wir jetzt bald da? Ja, jetzt lass dich einmal überraschen. So, Vorsicht, jetzt darfst du dich hinsetzen. Jawohl. Und, was sagst? Ja, gell, da verschlagt's dir gleich die Sprach. Ich hab dir doch ein romantisches Dinner versprochen. Im Bierlager. Wahnsinn, gell? Ich mein, gibt's was Romantischeres? Also, wenn das nicht der Himmel ist, dann weiß ich's auch nicht. Schau's dir an. Schau's dir an. So, meine Herren, dann sind wir am Ende unserer speziellen Vatertagsbrauereiführung. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Jawohl. Dann würde ich sagen, gehen wir zum Abschluss ins Schorlander zur Bierprobe, oder? Sehr schön. Oh, perfekt, geil. Hat noch irgendwer eine Frage? Nein, nein. Ja, mich würd schon interessieren, wie viel Liter Bier gehen denn in so einen Sudkessel? Jeder Behälter fasst ungefähr 12.000 Liter. Okay, gut. Und wie viel Liter Bierausstoß hatte denn die Brauerei letztes Jahr? Im Jahr 2021 waren es trotz Corona circa 70.000 Hektoliter. Und wo sind Ihre Hauptabsatzgebiete? So, und da hätten wir jetzt noch einmal unser schönes Raber Hell. So. Vergelt's Gott. Genau, lasst es euch schmecken. Wenn noch jemand Fragen dazu hätt. Keine Frage. Das trinken wir lieber. Prost. Also Wahnsinn. Das ist süffig. Geil. Irgendwie hab ich mir das anders vorgestellt, wie er mich gefragt hat, ob ich ihn nach dem Vatertag beim Wirt abholen kann. Ja, ich schon auch. Oh, ja, Wahnsinn. Was haben wir uns da angetan? Ja, was ist denn da los? Ja, Vatertag. Sag einmal, was ist denn da heut los? Muttertag. Ja, die Damen, grüß euch. So. Mei, tut mir leid, aber das Muttertagsangebot mit Kaffee und Kuchen ist leider schon aus. Das war nur bis 5 heut. Hör mir bloß mit dem Kuchen auf. Mir bappt schon der Magen zusammen. Ich brauch jetzt was Gescheites. Bring mir ein halbe Bier, bitte. Ein Helles? Bier? Bier? Ja. Bier? Bier? Freilich. Bier? Ja, Bier. Also sechs Helle. Ah, Mensch, weißt du was? Und auf das pickige Rouladenzeug brauch ich jetzt als erstes mal einen Schnaps, ha? Ja, das ist auch super. Sechs Obstler, ja. Sechs Helle und sechs Obstler. Jawohl. Kommt sofort. Leute, ich bin gespannt, wie lang das jetzt bei mir daheim gut geht ohne mich. Ah, geht schon los. Oh mei. Oh, der Mai fragt, was Milchpulver ist. Ah, der Mai sucht die Windeln. Meinem Alten hab ich schon 100-mal gesagt, er soll die Kinder nicht vor 7 ins Bett bringen. Jetzt muss ich ihm echt sagen, wie lang man Spaghetti kocht. Das steht doch auf der Verpackung. Und meiner sucht sein Sportzeug. Und ich hab ihm tausendmal schon gesagt, dass es im Trockner ist. Und was ist mit deinem Mann? Findet sich der zurecht daheim? Tja, der Mai am allerwenigsten. Der einzige Grund, warum der nicht anruft, ist der, weil er nicht weiß, wo sein Handy liegt. Und jetzt her mit eure Hosentaschenterroristen. Auf geht's eine da. Aber schnell. Ja. Sonst werd des nie was. Eine damit. Ja, recht hast du. Da, ja, die werden einmal ein paar Stunden ohne uns zurechtkommen da. So, dann haben wir schon mal sechs Obstler. Muttertag heit mal anders, ha? Jawohl. Ja, warum net? Des Mannsbein fahrt am Vatertag aa bloß zum Saufen fort. Also, zur Mitte, zur Titte, zum Sack, zack, zack! Ja, sag einmal, was ist denn jetzt? Ich hab dir doch alles hergerichtet. Fernsteuerung, Brotzeit, Bier. Ja, aber einen Öffner find ich nicht. Also, das darf doch überhaupt nicht wahr sein, oder? Nein. Das gibt's doch gar nicht. Ja, was ist denn? Was suchst denn? Meine Socken. Mei, jetzt darfst du aber schauen, dass du trinkst, gell. Sag einmal. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram, Chiemgau Trachten in Bad Endorf und bavariashop.de.